Ja, hallo Leute und willkommen wieder bei meinem Let's Play Mailand von Medieval 2 Total War nach einer sehr, sehr langen Zeit. Es tut mir leid, ich hatte Ferien gehabt, bin verkältet gewesen, krank gewesen und jetzt geht's einigermaßen wieder. Stirb. Und ja, jetzt werden wir mal ein bisschen weitermachen da. Unsere Ziele sind ja immer noch, das Heilige Römische Reich auszulöschen da oben. Das ist nicht mehr so lang. Oder macht. Wir haben es geschafft. Ah, da ist sie auch noch, stimmt. Wir haben es geschafft, das letzte Mal da Hallig zu halten. Gegen die Mongolen. Was ich sehr gut gefunden habe. Aber ich weiss nicht, ob wir es jetzt nochmal halten können. Wir können die scheiß Leute nicht fortbilden, aber das sehen wir dann. Da können wir noch ein bisschen Leute holen. Können wir. Das wäre nicht so schlecht. Bei euch. Ja, die mal fortbilden von mir aus. Die Armee hat leider ein bisschen gelitten da wegen der Seuche, aber komm. Machen wir ein bisschen so. Eure Majestät! Eure Majestät! Ja. Jetzt sind sie ein bisschen besser alle zusammen, so. Eure Majestät! Aha. Du hast immer noch Seuche da wahrscheinlich, oder? Ja. Ja, sorry, dann tut's mir leid. Wo ist unsere... Da ist die Armee, okay. Was haben wir da? Noch einen Rebellengeneral. Da müssen wir uns wieder verbessern, das ist nicht schlecht. Können wir Bauern verbessern. Von mir aus. In Bern. Läuft glaube ich alles gut im Moment. Ah. Ich kann noch verbessern, okay. Da haben wir wieder mal Ketzer, hä? Mein Herr, wer ist Bote der Ketzerei? Der Abtrünnige soll büßen für den Verrat an... Von mir aus. Also ich muss mir zuerst mal wieder einen Überblick verschaffen. Wir haben... Ja, wir sind gut beim Papst, das ist super. Wir können den Kreuzzug gegen Riga ausrufen oder Konstantinopel. Sind wir verbündet mit... Ja. Da könnten wir noch mal lustigerweise das machen. Hohoho. Sehr schön. Wir sind mit denen gar nicht verbündet, das ist sehr schön. Da könnten wir mal wirklich so eine harte Armee aufstellen und dort runterziehen. Mit Ungarn bin ich im Moment neutral. Im Moment. Für einen wahren Krieger gibt es keine Regeln in der Schlacht. Sehen wir dann. Also, dann würde ich vielleicht vorschlagen, dass wir mit deren Armee runterziehen. So etwas. Ich glaube, die Armee da schaffen das schon da alleine oben. Dann kann ich da Richtung Konstantinopel ziehen. Aber erst nächste Runde. Eben. Der Feind belagert uns, aber Gott ist mit uns. Ich hab's gewusst. Gut, schließe auch den Kreuzzug an, das machen wir sicher. Wir sind auf Platz 1, aber Mongolen mit mehr Leuten als mir. Möngis. Innsbruck ist, ja gut. Hallig ist repariert alles, super. Vielleicht noch ein bisschen mehr Bogenschützen. Oder Armbrustschützen. Also ich würde sagen, der Schachzug von mir war nicht so schlecht gewesen. Da haben wir's. Jetzt können wir auch wieder runterziehen. Was wünscht ihr? Bewegung! Heute können wir nicht weiter marschieren. Und zack. Super, und plötzlich haben wir faire Herrschaft. Und bei dir, was hast du da alles? Ja, eigentlich nichts. Weisst du, jetzt tun wir die Armee einfach deftig vernichten. Eure Majestät. Wir werden sie tugendhaft bekämpfen, Herr. Gut, schauen wir es. Also, das sollten wir locker schaffen eigentlich. Locker, du. Wir haben ja Katapult. So, ich umpositionieren. Ich hocke ein bisschen ungünstig. Unser General, der liegt, glaub ich, schön drin. Da habe ich keine Lust zum Verlieren. Da haben wir unsere coolen Türmchen, ja. Mag mich erinnern. Die mal gegen vorne, würde ich sagen. Dann haben wir da noch ein bisschen Schwertkämpfer. Die sehen auch nicht so schlecht aus. Also gegen die möchte ich nicht fighten, ganz ehrlich. Was haben wir da noch? So, da die Fanatiker. Dann noch ein bisschen Bogenschützen. Wo wir noch einen vergessen haben. So, da. Wie sehen denn die aus? Ja, ein bisschen, okay. Dann natürlich alle Katapulte müssen auch noch raus. Sehr schön. Schlacht starten. Die haut schon ab. Bumm. Sehr schön. Ist aber krass mit diesen Türmen. Boah. Ich bin ja nicht getroffen. Doch, jetzt. Keine Chance, jetzt gegen die Stadt zum Anstürmen. Vielleicht, so aus Spass, könnten wir euch da irgendwie da raufschicken. Dann haben wir ein bisschen mehr Leute noch auf der Mauer. Also, da, du schiessest mal da drauf. Du schiessest mal da drauf und du schiessest mal da drauf. Also ich muss sagen, so eine dumme KI habe ich selten erlebt. Da haben wir Pavese Armbrustschützen, ja. Jetzt sollten wir vielleicht auch noch mal ein bisschen Pavese rausschicken. Da. So, schiessen wir endlich. Bumm. Bumm. Also eigentlich könnte ich auch da reinschiessen. Kommt eben aufs Gleiche raus. Gut, die schiessen schon richtig rein da. Ah, die sind beide schon kaputt, ist gut. Dann schiessen wir einfach da rein. Da rein. Da rein. Boom! Jetzt haben wir verloren. Eine, okay. 1%. Katapulte. Sehr schön. Nice. Komm, schiessen wir noch ein bisschen auf die Ballisten. Oh, schade. Pff. Die meinen, wir ein paar Wesen haben eine Chance gegen mich. He? Ah, weißt du was, komm. Alle auf den Belagerungsturm. Dann haben sie weniger Chancen. Genau, dann haben sie keine Chance gegen meine Leute. Oh. Nicht schlecht. Hat das so viel General dabei? Kann das sein? Hm. 28. 31. 34. 37. 40. Okay. Spulen wir ein bisschen. Und immer das, was da unten wegschießt. Ja genau, und es wieder weniger. Chillig. Bumm. Ist 11% weg von ihnen. Gelobt sei Gott! Der feindliche Belagerungsturm ist zerstört! Super duper du. Ich meine etwas. Dann machen wir es so, ihr kommt ein bisschen führen. Ihr kommt auch ein bisschen führen. Und dann hinten dran kommt noch ihr. Dann kommen wir so langsam mal raus aus dem Türli. Ja, was machst du? Du gehst da hin. Sorry, ein bisschen tiefig, hopp. Ihr würdet ein bisschen rennen an eurer Stelle. Ihr auch. Pavese. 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 Gewesen. So. Go, macht doch. Wenn wir die Pavese haben, dann kann es nicht mehr aushalten. Go, go, go. Komm. Boom. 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 Also eigentlich machst du gerade einen richtigen Fehler, du musst eigentlich auf die. Du gehst auf die. Du gehst auf die und du gehst auf die. Warum sind schon so viele Top von mir? Du gehst da über, du gehst da über und du gehst da über. Ich hoffe mal, das langt ein bisschen. Yeah, schön. Go, go, komm. Warum machen die nichts? Oh. Gut, dann schauen wir vielleicht mal, dass wir rausgehen da. Ihr auch noch. So. Ich könnte eigentlich ein bisschen mehr kommen, oder? Ein bisschen näher, ein bisschen so, weiter. Ah, nicht schlecht. Also alle Schützen von ihnen sind gerade am Schiessen, wenn ich das richtig sehe. Ne?